Tür gehen und sie öffnen! Hallo Rumi, was machst du denn hier? Ihr müsst diesen Seehundmonster-Film jetzt bitte unbedingt anschauen. Danke Rumi, aber was ist das? Was sollen wir damit machen? Es geht um das Seehandmonster. Es lebt. Ich habe es gesehen, im Wasser. Seine Schatten bewegen sich unter der Oberfläche und eine Hand schaut aus dem Wasser. Bitte, schaut euch den Film an und helft mir. Bis dann. Tschüss Rumi! Ihr habt sie gehört, wir müssen jetzt zusammen mit euch unbedingt diesen Seehandmonster-Film anschauen. Worauf warten wir noch? Rumi möchte jetzt, dass wir zusammen mit euch diesen Film vom Seehandmonster anschauen. Schaut mal, wie das Hansemonster böse guckt. Und oben aus dem Wasser guckt eine Hand. Wir dürfen keine Zeit verschwenden. Wir müssen den Film unbedingt jetzt sofort einnehmen. Bevor wir jetzt den Seehandmonster-Film zusammen anschauen, lasst ein Like für Rumi da und ich werde den Film jetzt einlegen in 3, 2, 1. Hier ist das Seehandmonster. Wie hässlich der aussieht. Wie ein Wurm und oben guckt eine kleine Hand raus. Und das sind die Koordinaten. Genau da an dem See soll er sein. Ihr könnt es erkennen. Rumi hat uns Hinweise gegeben. Hier bei diesem roten Punkt befindet sich das Seehandmonster. Aber wie kann denn so ein Monster mit nur einer Hand überleben? Schau es dir an. Wir sind jetzt direkt am See. Ich bin gespannt, was jetzt passiert. Denkst du wirklich, genau da ist das Seehandmonster? Bis jetzt sehe ich nichts. Nur kaputte Boote und ein Wald. Natürlich, die Boote wurden kaputt gemacht vom Seehandmonster. Ich bin gespannt, was jetzt passiert. Hier ist es. Da ist die Hand. Handseemonster. Ihr könnt es sehen. Die Hand, die aus dem Wasser guckt. Aber ihr dürft es nicht verwechseln. Darunter ist noch ein riesiges Monster. Ich kann gar nicht hingucken. Ich habe den Fernseher ausgemacht, Freunde. Das bedeutet, Rumi braucht jetzt unsere Hilfe. Und wir müssen direkt mit der Drohne zu diesem See fliegen. Das Handseemonster befindet sich genau bei diesen Koordinaten. 51 Grad Nord und 92 Grad West. Und dieser See ist nur 5 Minuten von uns entfernt. Rumi braucht unsere Hilfe und wir starten jetzt unsere Drohne. Genau so sieht das Seehandmonster aus, deshalb haltet Ausschau. Wir starten unsere Drohne in 3, 2, 1. Wir sind mit unserer Drohne jetzt direkt zu den Koordinaten geflogen und hier vorne seht ihr auch schon den See. Denkst du wirklich, da ist das Handseemonster? Da muss das Seehandmonster sein, anders kann ich es mir gar nicht vorstellen. Da ist Rumi. Und sie ist auf der Suche nach dem Seehandmonster. Dann sind wir auf jeden Fall bei dem richtigen See. Da ist das Handseemonster. Aber Rumi ist irgendwo abgehauen. Vielleicht hat sie schon eine heiße Spur. Vielleicht weiß sie schon, wo das Seemonster ist. Das See ist ja groß, deshalb wissen wir ja nicht ganz genau, wo das Monster ist. Ihr müsst drauf aufpassen. Das ist eine Hand, die immer aus dem Wasser ragt. Einfach nur eine einzige Hand und drunter ist das Monster im See drin. Wir fliegen weiter. Wir suchen jetzt alles ab. Wir wissen auf jeden Fall, dass hier Rumi schon mal ist. Aber wo ist das Handseemonster? Wir fliegen weiter. Und da ist doch Rumi schon. Und ihr seht es, sie guckt genau nach bei dem See. Sie hat das Monster gefunden. Das bedeutet, Rumi weiß, dass in diesem See das Handseemonster sich befindet. Jetzt müssen wir mit der Drohne nur noch lang fliegen, dann werden wir es auch sehen und finden. Für euch werden wir jetzt mit unserer Drohne über diesen See fliegen und hoffentlich finden wir das Handseemonster. Das wäre das erste Mal, dass wir das Handseemonster live mit euch zusammen sehen werden. Ich fliege! Da ist die Hand! Da ist wirklich das Handseemonster in dem See drin! Ihr habt es gesehen, die Hand hat rausgeguckt und sich gedreht. Und du weißt, was das bedeutet, wenn nur die Hand rausschaut. Drunter ist das ganze Handseemonster. Ich fliege den See weiter für euch ab. Vielleicht finden wir... Oh nein! Hier ist das ganze Seehandmonster. Ihr könnt es sehen, es sieht aus wie ein Wurm. Richtig ekelhaft. Schleimig, aber wo ist es hin? Es ist abgehauen. Natürlich, vielleicht ist es abgehauen, vielleicht ist es aber auch runtergetaucht. Wir müssen unbedingt Rumi anrufen und ihr sagen, dass wir das Handseemonster gefunden haben. Worauf warten wir? Rufen wir Rumi an. Wir rufen gerade bei Rumi an. Hoffentlich hebt sie das Telefon ab. Wir müssen ihr unbedingt sagen, dass wir das Handseemonster gesehen haben. Hallo Rumi, wir haben das Handseemonster gesehen, aber wir haben es verloren. Weißt du, wo es hin ist und wo bist du hin? Ich bin auf dem Weg zur verlassenen Insel. Genau dorthin, wo das Seehandmonster jetzt hingeht. Wenn du sagst, dann du hast es gesehen und sogar mich gesehen, dann muss irgendetwas dort draußen passieren, das wir noch nicht verstehen. Fliegt mit eurer Drohne auch dahin. Scannt die Küste, die Felsbögen und den dichten Nebel über dem Wasser. Bei der Insel ist ein See. Wenn das Monster sich wirklich dort aufhält, zeigt die Drohne vielleicht Bewegungen, die ich von hier aus nicht sehe. Achtet besonders auf den Rand des Sees. Dort soll es laut alten Berichten am aktivsten sein und prüft jede ungewöhnliche Wellenbewegung, egal wie klein sie erscheint. Ich spüre schon, wie sich das Meer verändert. Die Wellen schlagen unruhiger, als würde irgendetwas unter der Oberfläche kreisen.
Ich gehe weiter. Näher an die Küste. Näher an das, was dort unten lauert. Rumi hat aufgelegt. Ihr habt es gehört. Das Handsee-Monster ist auf dem Weg zu dieser verlassenen Insel. Wir waren gerade genau hier oben und haben Rumi und das Seehandmonster gesehen. Und Rumi hat uns am Telefon gerade gesagt, das Seehandmonster ist auf dem Weg zu dieser Insel. Wir nehmen euch jetzt mit zu dieser verlassenen Insel. Lasst jetzt nochmal ein Like da. Wir müssen unbedingt Rumi vor dem bösen Seehandmonster retten. Deswegen starten wir jetzt sofort die Drohne. 3, 2, 1. Wir sind jetzt mit unserer Drohne hier bei der verlassenen Insel. Und schaut mal an, wie groß die Insel und der See ist. Es ist ein riesengroßes Gebiet und auf der anderen Seite geht es nochmal genauso lang weiter. Und Rumi hat gesagt, dass dort das Seehandmonster ist. Ihr wisst doch jetzt alle, wie das Seehandmonster aussieht. Entweder guckt nur eine Hand aus dem See oder der ganze Körper. Meistens ist der ganze Körper, dieser ganze Mond. Oh nein, 3 Hände. Ihr seht es, sind da etwa 3 Handsee-Monster drin? Ich dachte, es gibt nur ein Handseemonster, aber jetzt gibt es 3 Seehandmonster. Ich hab Angst, ich weiß es nicht. Wir fliegen mal weiter. Da unten ist Rumi, oder? Doch, das muss doch Rumi sein. Ihr seht es, Freunde, auf dem Surfbrett muss Rumi sein. Ich erkenne sie an ihren Haaren, das ist Rumi. Sie sucht natürlich auch nach den Handseemonster. Ihr seht, es ist wirklich Rumi. Sie steht auf dem Surfbrett, sie ist auf dem Wasser aktiv und sucht das Seehandmonster. Aber ist das nicht gefährlich, ganz alleine auf diesem großen See mit dem Surfbrett zu sein? Ihr habt Rumi am Telefon gehört, sie will unbedingt das Seehandmonster besiegen. Aber hoffentlich schaffen wir das auch zusammen. Deshalb lasst jetzt alle mal ein Like da. Wir suchen das Seahandmonster. Und hoffentlich finden wir das auch, aber der See ist echt groß. Da unten ist noch ein Surfbrett, siehst du das? Ja, ich sehe es und da ist noch eins. 2 Stück, aber das ist nicht Rumi. Ich flieg mal näher, ich bin gespannt, wer das ist. Ich will unbedingt wissen, wer das ist. Schauen wir mal nach, wer wirklich auf diesem Boot ist. Okay, das sind nur 2 Touristen, die abhauen, die haben Angst. Schau mal, die fließen nur in eine Richtung. Du siehst es, sie hauen ab, sie rennen weg, sie schwimmen weg. Und übertrieben schnell paddeln sie wollen ans Ufer kommen, sie wollen weg von dem See. Natürlich, sie haben Angst vor dem Handseemonster. Ich hätte auch Angst, wenn da ein riesen Handseemonster im See ist. Aber wo ist denn das Seehandmonster? Da! Da ist es, ihr seht es, Leute. Da ist das Seehandmonster, ihr könnt die Hand sehen. Und diesen schleimigen Körper, der aussieht wie ein Wurm. Also sind wir auf jeden Fall bei dem See richtig. Die Frage ist aber, wo ist denn Rumi mit dem Surfbrett hin? Ich weiß es nicht. Auf jeden Fall ist das Seehandmonster abgetaucht. Es ist unter der Wasseroberfläche. Aber jetzt suchen wir Rumi. Die war gerade noch auf dem großen See mit dem Surfbrett und weg ist sie. Was ist, wenn Rumi, was passiert ist, wenn das Seehandmonster Rumi aufgegessen hat? Das will ich gar nicht hören und du weißt, dass Rumi richtig stark ist. Sie hat keine Angst vor diesem Monster. Hier lasst nochmal ein Like für Rumi da. Ihr wisst es, ihr schafft es. Aber wo ist jetzt wirklich das Monster hin? Es kann doch nicht einfach verschwunden sein. Schau mal da unten, da ist ein Segler. Ihr könnt das rote Segel sehen. In Rot? Warum ist denn das Segel rot? Ich flieg mal näher. Vielleicht ist das Rumi. Vielleicht hat sie ihr Boot gewechselt. Das kann natürlich sein. Wenn Wind ist ein Segelboot mit so einem Segel viel schneller. Das ist nicht Rumi. Das sind auch irgendwelche Menschen, die versuchen, sich zu retten. Natürlich. Schau doch mal, wo er hingeht. Er will an Land. Weil da hinten das Monster ist. Wir müssen da nach hinten fliegen. Wir fliegen jetzt in die entgegengesetzte Richtung. Genau dafür, wo der Segelfahrer weggefahren ist. Hoffentlich finden wir dort endlich das Seehandmonster. Und ihr wisst jetzt, warum das ist das Seehandmonster. Ich hab's gerade gesagt, da ist das Seehandmonster. Ist das ekelhaft. Wir können aber nicht viel machen. Ihr seht mal, wie groß das ist. Erst nur die Hand und dann dieser ganze Körper. Dieser ganze Wurm ist ja, glaube ich, 50 Meter lang. Ich weiß es nicht. Wir können mit unserer Drohne auf jeden Fall nicht unter Wasser fliegen. Das ist eine Überwasserlanddrohne. Deshalb müssen wir jetzt unbedingt weiterfliegen und Rumi warnen, dass wir genau dort in dem See das Monster gesehen haben. Ihr versteht jetzt auch, warum das eine verlassene Insel ist. Der ganze See ist umgeben von Bergen, geheim. Natürlich, und deshalb hat sich das Seehandmonster auch hierhin zurückgezogen. Da wohnt er. Wir haben das Seehandmonster verloren. Lass uns mal auf der Karte nachschauen, wo es noch sein könnte. Schauen wir nach. Leider haben wir das Handsee-Monster verloren, aber wir haben noch 2 weitere Orte. Einmal das gesunkene Schiff oder die geheime Schatzkiste, aber zu der können wir erst bei 10.000 Likes hinfliegen. Lasst jetzt alle ein Like da, damit wir die 10.000 Likes schaffen. Und wir fliegen jetzt sofort mit unserer Drohne zum versunkenen
versunkenen Schiff! Ihr habt das versunkene Schiff auf der Karte gesehen und hier sind überall Schiffe auf dem See. Hoffentlich war die Karte kein schlechtes Zeichen, dass wir jetzt wirklich ein kaputtes, versunkenes Schiff sehen. Wir fliegen mit euch jetzt das gesamte Gelände ab und vor allem das Ufer. Ihr seht es, hier ist Strand und Wasser nebeneinander. Denkst du, dort wird Rumi auch sein? Wir können es nur rausfinden, indem ihr jetzt dieses Video bis zum Ende schaut und ein Like gebt, einen Daumen nach oben. Ihr wollt doch auch wissen, dass... Nein! Rumi und Seehandmonster kämpfen. Sie kämpfen das erste Mal gegeneinander. Ihr seht es hier live, Leute. Rumi versucht, das Seehandmonster zu besiegen. Und ihr könnt sehen, wie stark Rumi ist. Sie hat eine richtig gute Chance. Das Seehandmonster ist unter Wasser getaucht. Rumi hat keine Chance, wenn es unter Wasser ist. Natürlich, warum? Rumi kann vielleicht 1-2 Minuten die Luft anhalten, so wie wir. Ihr habt es aber gesehen, das Seehandmonster hat richtige Schläge eingesteckt von Rumi. Leute, ihr lasst jetzt alle mal ein Like da für Rumi. Sie ist unsere Kämpferin, unsere Lieblingsmädchen, unser Lieblingscharakter. Ich fliege gerade weiter nach oben, damit wir einen besseren Überblick haben, aber ich sehe kein Seehandmonster mehr. Wo ist denn das Monster jetzt hin auf einmal? Ihr seht aber, wie schmutzig das Wasser ist, jedes Mal, wenn das Seehandmonster da war. Natürlich, aber wir müssen doch nur Ausschau halten nach einer Hand. Nach einem Hand-Seemonster? Ja, natürlich, aber es reicht, wenn die Hand über dem Wasser schaut. Dann wissen wir sofort und ihr jetzt auch, da drunter ist das ganze Seehandmonster. Schau mal, da sitzen irgendwelche Leute unter den Bäumen und suchen Schatten vor dem Seehandmonster. Die wissen vielleicht gar nicht, dass genau jetzt in diesem See bei dem versunkenen Schiff das Seehandmonster ist. Schau mal hier vorne, ihr könnt es erkennen, Leute. Da ist das Schiff! Ihr seht es, wir fliegen jetzt mal zu dem Schiff hin, aber es ist noch nicht versunken. Es ist nicht nur ein Schiff, es sind sogar 2 Schiffe. Und die sind extrem lang. Das Schiff könnte auf jeden Fall Seehandmonster besiegen. Das Gute ist, die Schiffe fahren aber noch auf dem See. Gott sei Dank, Leute. Ihr lasst einen fetten Like da, wir fliegen jetzt Oh nein, schau mal, das Seehandmonster greift das Schiff an. Ich glaube es nicht. Die Hand attackiert das Schiff und das Schiff geht unter. Natürlich, das Schiff wurde einfach zerstört vom Seehandmonster. Ihr habt gesehen, wie stark das Seehandmonster ist. Deswegen auch das versunkene Schiff auf unserer Karte. Und ich dachte, das wäre nur ein schlechtes Zeichen. Aber ihr habt gerade live gesehen, das Seehandmonster hat ein komplettes großes Schiff zerstört. Da vorne ist noch ein weiteres Schiff. Erkennt ihr es? Es steht am Ufer und es ist komplett grau. Und es ist aber noch nicht zerstört. Es ist noch komplett und ganz. Ich flieg mal dorthin. Es sieht nämlich verlassen aus wie ein Geisterschiff. Denkst du, die Leute haben ganz schnell das Schiff verlassen, weil sie gerade gesehen haben, wie das Seehandmonster ein Schiff zerstört hat? Natürlich, ich würde das auch sofort verlassen. Das zweite Schiff kann das Seehandmonster auch zerstören. Aber vielleicht hat sich dann Rumi auf dem Schiff versteckt. Ich fliege das ganze Deck mal ab. Ihr seht es, die oberste Stockwerk vom Schiff, da ist niemand. Kein einziger Mensch ist mehr auf dem Schiff. Die sind alle geflohen, weggerannt. Ich fliege jetzt ganz langsam das ganze Schiff ab. Ich sehe aber nichts. Da ist wirklich niemand. Hoffentlich kommt das Seemonster jetzt nicht. Das Schiff heißt Ozeaner, wie der Ozean. Obwohl dieses Schiff auf einem Fluss ist, auf einem See? Wir fliegen zurück, Freunde. Wir müssen zurück an Land. Da hat Rumi gegen das Seehandmonster gekämpft. Und wir haben Rumi leider verloren. Vielleicht ist sie immer noch an Land. Hier ist ein weiteres Schiff und das Schiff fährt noch. Es hat überlebt. Das Schiff fährt wirklich noch weiter. Wir können aber nichts machen. Was ist, wenn das Handseemonster das Schiff wieder angreift? Nur eine Person hat eine Chance gegen das Seehandmonster und das ist Rumi. Wir wissen alle, dass Rumi stärker ist als das Handseemonster, aber ich finde es nicht. Ich finde auch Rumi nicht mehr. Lass uns doch zurück zur Karte gehen. Wir haben noch weitere Orte, die wir anfliegen können. Denkst du, Rumi ist abgehauen nach dem Kampf? Lass uns nachschauen. Das Seehandmonster hat gerade ein Schiff zerstört und ihr habt es alle gerade selbst gesehen. Wir fliegen mit unserer Drohne jetzt direkt zu diesem Leuchtturm. Von diesem Leuchtturm haben wir den kompletten See im Blick. Wir müssen Rumi retten und das Seehandmonster besiegen. Wir starten unsere Drohne in 3, 2, 1. Wir sind jetzt bei dem Leuchtturm in der Mitte von dem See. Wir können jetzt nur hoffen, dass da Rumi ist und das Handseemonster. Fällt euch was auf? Das Wasser ist komplett giftgrün. Das ist kein gutes Zeichen. Das ist eher ein Zeichen dafür, dass das Seehandmonster genau jetzt hier bei diesem See ist. Wir fliegen den See gemeinsam mit euch ab und suchen das Handseemonster. Der See ist so grün wie diese... Nein, da ist es! Hier ist das Seehandmonster. Nein, wirklich, was macht es? Ich weiß es nicht, es taucht wieder unter, Freunde. Ihr seht es ja selbst, das Seehandmonster macht, was es will. Obwohl der See so grün ist wie diese Wassermelone, taucht das Seehandmonster einfach ab.
Wo ist Rumi? Ich weiß nicht, wo Rumi ist, aber mir ist aufgefallen, dass das Seehandmonster langsam Angst bekommt vor uns. Stimmt, du hast recht. Es flüchtet jedes Mal von dem großen See zu dem kleinen See und jetzt zu dem kleinsten See. Und jedes Mal, wenn wir das Seehandmonster sehen, taucht es unter. Und es taucht viel schneller unter. Letztes Mal hat es noch ein ganzes Schiff zerstört. Jetzt sieht man es und es ist weg. Das liegt an euch, weil ihr fleißig Likes gegeben habt und damit auch Rumi helft. Das Gute ist, mit euch zusammen und mit Rumi haben wir eine Chance, dieses böse Seehandmonster zu besiegen. Schau mal hier links, siehst du das Gras, das Seegras? Was ist, wenn sich hier die Hand versteckt? Nicht nur die Hand, das ganze Monster könnte sich unter dem Gras verstecken. Wir fliegen mal jetzt mit euch näher in dieses Gras und suchen das ganze Gras ab. Aber Achtung, du musst wirklich drauf aufpassen, dass unsere Drohne da nicht reinfliegt. Ich passe wirklich auf, das ist nämlich unsere einzigste Drohne. Wenn die abstürzt, haben wir keine Ersatzdrohne mehr. Berührt die Drohne das Wasser, dann war's vorbei und wir können Rumi nicht mehr helfen. Und wir müssen ihr unbedingt helfen. Ich muss es schaffen, mit euch zusammen hier draußen. Wir müssen dieses böse Seehandmonster besiegen. Schaut euch an, aber ich sehe nichts. Seht ihr was? Da ist die Hand. Hier ist die Hand, ihr seht es, die Hand, sie ragt durch das Gras aus dem Wasser. Du hattest recht, das Seehandmonster versteckt sich unter dem Gras. Aber es ist wieder untergetaucht. Was machen wir denn jetzt mit der Hand? Das Wasser ist jetzt langsam gelb, es verfärbt sich immer weiter. Oder wartet das Seehandmonster nur darauf ab, uns anzugreifen? Deswegen fliege ich lieber hoch mit unserer Drohne, anstatt etwas zu tief. Ja, dann machen wir das jetzt und schauen mal den ganzen See an. Wo ist die Hand? Ich weiß nicht, wo es hin ist. Ich weiß es auch nicht. Seht ihr das Seehandmonster? Aber was mir auffällt, dieses Mal ist Rumi gar nicht am See. Wir haben Rumi an jedem See getroffen. Nur an dem See haben wir Rumi nicht getroffen. Du hast komplett recht. Ich flieg mal ganz ans Ende von dem See. Vielleicht versteckt sich ja Rumi irgendwo auf Land. Oder von dem Seehandmonster war das eine Falle. Nur, dass wir mit der Drohne immer näher an den Fluss fliegen. Schau mal, hier ist eine Parkbank. Ganz alleine am Seeufer. Das lädt doch dazu ein, dass man sich auf die Bank setzt. Ihr seht jetzt auch die Farbe von dem See. Das ist doch nur noch giftig. Richtig giftgrün ist der See. Nur da kann das Seehandmonster wohnen. Es hat wirklich Chemikalien abgelassen, das Seehandmonster. Aber denkst du, bei dieser Bucht, bei dieser Bank ist jemand? Vielleicht auf der anderen Seite. Vielleicht fliegen wir an die andere Seite von dem See. Das ist eine sehr gute Idee. Lass uns vorsichtig mit unserer Drohne auf die andere Seite fliegen. Ihr dürft nicht abschalten. Ihr müsst unser Video bitte bis zum Ende schauen und wiederholt das Video einfach. Schaut es 4-5 Mal an. Weil jetzt ist es ganz wichtig, dass wir Rumi retten. Weil wir haben Rumi bis jetzt nicht mehr gesehen. Wo ist sie hin? Hier ist Rumi! Da ist Rumi! Und sie kämpft gegen das Seehandmonster. Aber sie verliert! Was verliert sie jetzt? Sie verliert gegen Seehandmonster und ich dachte immer, Rumi ist die stärkste der Welt. Ihr seht es, Freunde, unsere Drohne, sie stürzt ab. Nein, es kann doch nicht wahr sein. Rumi, wir retten dich! Wir müssen sofort zu Rumi und sie retten.